In der weiten Serengeti-Savanne Tansanias, wo der blaue Himmel goldene Gräser berührt, leben eine Löwenmutter und ihr Junges ruhig abseits ihres Rudels. Das Löwenjunge wurde von erwachsenen Männchen des Rudels angegriffen, woraufhin die Löwenmutter das Rudel verlassen musste, um ihr Junges zu beschützen. Sie leben am Waldrand, wo der Schatten der trockenen Akazienbäume kühl ist und die Büschel jungen Grases ihre Schritte im Wind verbergen. Tagtäglich jagt die Löwenmutter mit beharrlicher Anstrengung Feldmäuse, Hasen und Vogelbabys, um ihre Jungen zu füttern. Das junge Löwenjunge folgt unschuldig jedem Schritt seiner Mutter und lernt, sich an die Beute heranzupirschen und Gefahren aus der Ferne zu vermeiden. In der Nähe ihres Wohnorts befand sich eine verlassene Mülldeponie voller Altmetall, rostiger Aluminiumdosen und einiger alter, mit Seilen umwickelter Reifen. Für das Löwenjunge ist es eine seltsame Welt, in der menschliche Exkremente im Grasland zu kuriosen Spielzeugen werden. An einem heißen Nachmittag schien das Sonnenlicht auf das goldene Grasland, eine Löwenmutter und ihr Junges folgten dem Pfad zur Müllhalde. Neben dem Schrotthaufen lagen große, dunkle Reifen, die mit trockenem, verrottetem Seil umwickelt waren. Die Löwenmutter trat vor, steckte neugierig ihren Kopf in den Spalt zwischen den beiden Reifen und zog ein Stück Mäusehaut heraus. Als es sich umdrehte, wurde sein Hals durch das Seil eingeengt, das um die Kante eines schweren Gummireifens gebunden war. Ein schmerzhaftes Brüllen hallte in der Sonne wieder, jeder Muskel spannte sich an, das Seil zog sich zusammen und ließ ihn ersticken. Das Löwenjunge erschrak und wich ängstlich zurück. Seine großen, feuchten Augen blickten auf seine Mutter, die verzweifelt kämpfte. Bei jedem Widerstand grub sich das Seil tiefer in seine Haut, Blut sickerte heraus, sein Atem beschleunigte sich, sein Stöhnen war schwer vor Schmerz. Die Löwenmutter brach zusammen, ihr Körper zitterte, das Sonnenlicht brannte auf ihrem goldenen Rücken. Das Löwenjunge kam näher, rieb seinen Kopf an den Beinen seiner Mutter und zitterte, weil es nicht verstand, was geschah. Inmitten des Geruchs von verbranntem Gummi und heißem Staub lagen Mutter und Kind erschöpft und schweigend neben dem alten Reifen. In der Ferne lief ein alter Lumpensammler namens Moses Dube in der Mittagssonne umher und suchte auf dem Brachland nach Altmetall. Auf seiner Schulter trug er einen alten Sack voller Flaschen und in seiner Hand hielt er eine rostige Eisenstange, um in den Müllhaufen zu wühlen. Als er näher kam, blieb er mit klopfendem Herzen stehen, als er zwei Löwen sah, die regungslos mitten auf der stillen Müllhalde lagen. Angst erschütterte seinen ganzen Körper, und dann hallte ein Schrei durch den heißen, trockenen Raum. Der Schrei erschreckte das Löwenjunge, die Löwenmutter zitterte leicht, hatte aber keine Kraft mehr zu reagieren. Moses warf den Sack hin, drehte sich um und rannte in die sengende Sonne und den staubigen Wind davon. Schwer atmend rannte er zurück in die nahegelegene Kleinstadt Mugumu, sein Herz hämmerte immer noch. Als er auf der Polizeiwache ankam, schilderte er die schreckliche Szene mit zitternder und panischer Stimme. Die Polizei kontaktierte umgehend die Serengeti-Ranger-Station und meldete zwei Löwen, die dringend gerettet werden mussten. Zwei erfahrene Ranger, Samuel Ndlovu und Joseph Kamau, wurden mit Rettungsausrüstung und Betäubungsgewehren zum Aufbruch beordert. Nach fast einer halben Stunde Fahrt raste der Pickup des Rangers vorwärts und hinterließ eine lange Spur aus rotem Staub auf der unbefestigten Straße. Samuel und Joseph stiegen aus, der Geruch von verbranntem Gummi und Müll hing in der heißen Luft. Vor ihren Augen steckte die Löwenmutter im Reifen fest, das Löwenjunge stand zusammengekauert an einem kleinen Felsen und beobachtete still. Der Anblick machte die beiden Männer sprachlos, nur das Summen der Fliegen und das Rascheln des Windes im trockenen Gras waren zu hören. Samuel machte das Betäubungsgewehr bereit und zielte genau auf die Schulter der Löwin, wobei er seine Finger vor Vorsicht zusammenpresste. Die Nadel durchbohrte ihre Haut, die Löwin brüllte leise und versuchte sich zu wehren, bevor sie im Gras zusammenbrach. Das Löwenjunge wich zurück, seine Augen folgten noch immer jeder Bewegung seiner Mutter, sein kleiner Körper zitterte vor Angst. Zwei Ranger näherten sich, Samuel überprüfte seine Atmung, Joseph öffnete seine Werkzeugtasche und begann, das dicke Seil durchzuschneiden. Das Seil war ausgefranst und steif, spannte sich aber immer noch wie ein grausames Halsband um Hals und Brust der Löwin.
Schweiß rann ihm über die Stirn, jede Lage Draht war durchgeschnitten und fiel mit einem trockenen Kreischen zu Boden. Als sich der halbe Reifen löste, zog Samuel kräftig das Gummiriss ab und gab den Blick auf rote, geschwollene und zerkratzte Haut frei. Josef desinfizierte und verband die Wunde schnell, während Samuel auf eine gleichmäßige Atmung achtete. Das Löwenjunge näherte sich mit leisen Rufen und angelegten Ohren und stand dicht neben den Füßen seiner bewusstlosen Mutter. Die Nachmittagsbrise trug den Duft von Gras herbei und vertrieb den starken Geruch von Müll, als wolle sie signalisieren, dass das Leben zurückkehrte. Sie legten die Löwin auf eine Rettungsplane, banden sie sorgfältig fest und trugen sie zum Lastwagen. Das Löwenjunge lag neben ihr, sein kleiner Körper war neben seiner Mutter zusammengerollt, sein Atem hob und senkte sich in der Nachmittagssonne. Der Motor sprang an, die Räder rollten über den roten Staub und brachten sie beide von der gespenstischen, öden Mülldeponie weg. Im Auto saß Samuel neben seiner Löwenmutter und hielt in seiner Hand einen Verband, um die Blutung zu stoppen. Josef fuhr durch die langen Grasebenen, wo die Sonne unterging und den Himmel in ein goldenes Licht tauchte. Im Nachmittagswind warfen die Reihen der Akazienbäume ihre Schatten auf den Boden, als wollten sie in Sicherheit bringen. Sie wussten, dass sie gerade 2 Leben gerettet hatten, das einer Mutter und ihres Kindes ein Symbol wilder Mutterliebe. Das Geräusch des Windes vermischt sich mit dem des Motors wie eine sanfte Melodie und vertreibt die angespannten Momente. Die Sonne ging allmählich unter, das letzte Licht des Tages hüllte die Serengeti in eine friedliche Honigfarbe. Das Auto hielt in der südlichen Serengeti, wo das Grasland weit offen war und die Akazienbäume lange Schatten warfen. Es war still im Raum, nur das Geräusch des Windes und der Nachtvögel hallte von den Bäumen in der Ferne wider. 2 Ranger trugen die Mutter und das Junge hinunter und legten sie im Sonnenuntergang auf das weiche grüne Gras. Sie bereiteten frisches Fleisch und sauberes Wasser vor und hielten sich weit vom Auto entfernt, um keine Angst zu verbreiten. Die sanfte Brise trug den Duft feuchter Erde herbei und Grasbüschel schwankten am Ende des Tages unter dem blassroten Himmel. Nach einigen Minuten begann sich die Löwenmutter zu bewegen, ihr Körper zitterte leicht und ihre Atmung normalisierte sich. Es öffnete langsam die Augen und sah das Löwenjunge in der Nähe liegen, dessen kleiner Körper im schwindenden Sonnenlicht leicht zitterte. Die Löwenmutter neigte leicht ihren Kopf und leckte sanft den Kopf ihres Jungen, ihr Blick war voller Liebe und Erleichterung. Das Löwenjunge blickte auf, schmiegte seine Nase an den Hals seiner Mutter und wedelte sanft mit dem Schwanz, ganz in seiner einfachen Freude am Überleben. 2 Ranger beobachteten aus der Ferne und beobachteten schweigend, wie sich der Moment der Wiedervereinigung in der Weite der Natur entfaltete. Die Luft schien sich zu beruhigen, nur der Herzschlag des Lebens, der nach einem kritischen Moment wieder zum Leben erwachte, war noch zu hören. Die Löwin stand langsam auf, ihre Beine waren noch schwach, aber ihre Augen leuchteten in der warmen Dämmerung. Es bückte sich, um das übrig gebliebene Fleisch zu fressen, während das Löwenjunge mit strahlenden Augen daneben wartete. Der Nachmittagswind wehte, die Schatten von Mutter und Kind erstreckten sich über das goldene Gras und verschmolzen mit dem Sonnenlicht des späten Nachmittags. Die beiden Ranger saßen ruhig im Auto und spürten, wie sich zwischen Leben und Natur eine friedliche Ruhe ausbreitete. Als das Auto wegfuhr, verflog der Staub im Wind und zurück blieb nur das Rascheln des Grases in der weiten Serengeti. Die Löwenmutter legte sich hin und ließ ihr Junges den Kopf auf ihrer Brust ruhen. Beide versanken in Frieden unter dem purpurroten Himmel. In der Ferne ziehen Schwärme von Zugvögeln vorbei und zeichnen dünne schwarze Streifen in den leuchtend gelben Himmel. Der Wind trug die Wärme des Sonnenuntergangs, strich sanft durch das Fell des Löwen und wehte Spuren alten Schmerzes weg. Auf den endlosen Graslandschaften hallt die mütterliche Liebe weiter, wie ein unsterbliches Lied im Herzen des wilden Afrikas.